5 Mopeds, kaum Vorbereitung und ein großes Ziel. Von Eisenach bis in die hohe Tatra, 40 km/h Durchschnittsgeschwindigkeit und mehr Pannen als Fahrzeit. Aber dafür ein Abenteuer voller unvergesslicher Momente. Wo Ersatzteile fehlen, beginnt die hohe Kunst des Fuschens. Mal gucken, wie wir das wieder repariert kriegen. Das schaffen wir auf jeden Fall. Ich meine, wir sind Profis in sowas. Ja, wir müssen jetzt eh eine offene Kette bei dem machen und dann hoffen, dass keiner die abkriegt. Meinst du? Jetzt machen wir hier irgendwas, was Filter drüber, eine alte Socke oder so halt. Da kommt schon ordentlich was durch. Da kommt richtig was durch, ja, das war... Ja gut, das sollte nicht so sein. Das ist ein bisschen scheiße gelaufen, würde ich sagen. Ratgeber präsentiert die Simson-Tour in die Tatra. Auf der Zielgeraden. Schöner Sonnenaufgang, schön viele Brennnesseln und hier haben wir heute Nacht genächtigt. Wir haben uns hier so einen Weg gebahnt. Zum Glück ist diese Laterne um 22:30 Uhr ausgegangen. Wir haben es heute geschafft, nicht nur vor um 9 aufzustehen, sondern auch ohne anstehende Reparaturen in den Tag zu starten und so steht uns nichts im Wege, heute richtig Strecke zu machen. Wir sind jetzt hier, nochmal einen kleinen Frühstücksstopp machen. Die anderen sind gerade drinnen und kaufen Essen. Ja, und wir stehen einfach hier draußen in der Sonne. Ja. So, wir sind 500 Meter weggekommen vom Einkaufen, dann hast du genügend vom Frühstück und jetzt Drehen wir nach hinten, ja, das Rad. ist die Kette anscheinend runtergesprungen von Jonas seinem Rad. Ja. Aber es ist auf jeden Fall nicht mehr auf dem Wurzel. Ja. Hatte das ja eh nochmal Jetzt ist sie wieder drauf. los. Aber ich hatte die. Aber lass die nochmal fetten, oder die ist auch ganz schön steif, oder? Ultra trocken. Hier ist ein bisschen Fett. Ja, wir brauchen ja vielleicht noch ein bisschen Fett. Ja, das sieht ganz gut aus. Also es ist auf jeden Fall wieder ein bisschen mehr als vorher. Meine Haare können noch was vertragen. Stimmt. Eigentlich hätten wir daraus die Kette fetten können. Ja. Die Fette ketten können. Es geht echt gut voran, wenn auch manchmal mit Navigationsschwierigkeiten und gegen Nachmittag erreichen wir Polen. Also wir haben eine Theorie, warum wir einfach nicht vorankommen. Jonas hat die aufgestellt und ich finde die sehr gut. Es ist egal, wann du losfährst. Du bist nachmittags, morgens um 8. Du schaffst es nicht mehr als 200 Kilometer auf dem Bock. Darüber gibt dein Körper nach. Es läuft und eigentlich wollen wir nur einen kurzen Stopp machen, um was zu essen und Jonas eine Sonnenbrille zu kaufen. Aber natürlich kommt mal wieder alles anders als gedacht. Wir machen eine Pause. Und wie bei jeder Pause, also nicht bei jeder, aber bei den meisten, werden wir jetzt kurz einen Check machen. Mann, deine Kerze wird besser aussehen als meine. Nee, glaube ich nicht. Doch, meine ist weiß.
Also nicht weiß, Deine ist weiß? Also nicht weiß, aber so. Ja gut, meine ist schwarz, rostig. Also man sieht es jetzt hier nicht, aber das Gewinde da oben in dem Zylinderkopf ist im Arsch. Das Deswegen nicht. ist die Kompression für den Eimer. Jetzt bauen wir den hier ein. Das heißt, die Seitenbleche gehen runter, die Schraube wird hier vorne gelöst, die 4 Motor von den Standbolzen. Dann wird der Bolzen oben abgenommen und ich glaube... Ah ne, das Blech müssen wir nicht runternehmen, das sollte eigentlich dran vorbeigehen. Genau, das wird jetzt kurz getan und hoffentlich funktioniert der ganze Spaß dann wieder. Es ist uns gerade aufgefallen, dass hier von der Kette noch... kann ich mal rausstellen, von der Kette hier noch solche... Ja, diese Hülsen, die quasi um den Bolzen drumherum sind. Bei manchen Kettengliedern sind die rausgehüpft, wahrscheinlich noch vorhin, wo die Kette runtergefallen ist. Ja, also sie ist jetzt gut gefettet und an sich läuft's und ich denke mal, es ist nur zum Reibung minimieren, deswegen ja, sollte eigentlich noch gehen. Ja, widmen wir uns jetzt erstmal dem wichtigen Problem, und zwar dem Zylinderkopf. Wie nennt man das jetzt hier besser sieht? Ja, auf jeden Fall ist das Gewinde drin Schrott. Nachdem der Zylinderkopf von Jonas getauscht ist, setzen wir unsere Fahrt fort. Doch die holprigen Straßen von Polen fordern fast ihren Tribut. Also jetzt wird hier nochmal der Hänger nachgezogen, die Achsen. Denn dieses Rad hat geschliffen und wir dachten, es liegt daran, dass sich irgendwas verzogen hat. Aber die Achsmutter konnte man mit der Hand schon nachziehen. Diese Hänger sind eh kriminell. Ich meine, der hat jetzt noch mal ein paar Mal abgehoben während der Fahrt. Digga, der hebt alle 2 Sekunden ab. Deswegen finde ich es gar nicht so geil, dass das hier der Fall ist. Aber wie macht man das besser? Meine Überlegung war, so im Baumarkt gibt es doch für so Rohre von Klempnern, damit die dichter sind oder besser halten, so eine Schnur. Wenn wir wüssten, dass diese Mutter ein gutes Gewinde hat, ist es egal. Dann ist es Bruce. Das war endlich mal ein erfolgreicher Fahrtag und das feiern wir auch mit einem verdammt leckeren Essen und einem frisch gezapften Bierchen. 260 Kilometer haben wir hinter uns gebracht. Für morgen stehen somit noch knapp 200 Kilometer auf der Uhr. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Und hier mitten in diesem Drecksfeld, hier fährt alle 2 Minuten LKW vorbei, gibt ein bisschen Vibe von der letzten Moped-Tour, da haben wir nämlich auch so neben so einem Kieswerk geschlafen. Ja, ist toll, ist schön. Ist echt ein bisschen schön mit der Sonne so. Und es ist echt abgeschworen. Ich kann nur bald wieder nachstellen. So. Also, wir sind jetzt wieder frühstücken. Heute die letzte Etappe. Nicht hoffentlich. Wir gehen davon aus, dass die letzte ist. Wir erreichen endlich die Slowakei und in der Ferne sind schon die großen Berge zu erkennen. Das hebt die Motivation aller und wir sind bereit für den großen Endspurt. So, wir sind wieder an der Tankstelle. Gut, davon muss man nochmal 100 Kilometer
ziehen von den ganzen Stopps, wo wir die Ersatzzelle geholt haben. Das heißt, wir sind ungefähr bei 950 Kilometer jetzt Fahrstrecke. Wir haben ein bisschen mehr als 100 Kilometer jetzt noch vor uns. Das heißt, das hier ist jetzt der letzte Tankstopp. Dieser Dumme kann einfach nicht tanken. Ich weiß, man sieht es hier nicht, aber das... So hat einen Job. Man sieht es hier nicht, aber es ist alles voller Benzin, inklusive mir. Junge, ist das richtig ehrenlos. Also, wir wollten jetzt hier nochmal eine Vergasereinstellung machen, aber es sieht, wenn man es ins Licht hält, sehr gut aus. Deswegen würde ich es eigentlich so lassen. Ich werde auch nochmal einen Vergaser aufmachen, werde die größere Düse reinmachen wieder, aber die Nadel runterhängen. Und ich glaube, er wollte seinen Vergaser auch nochmal aufmachen. Weil, ja, keine Ahnung. Alles für die Leistung. Alles für die Leistung. Abfahrt, Junge. Landschaftlich ist das auf jeden Fall der beeindruckendste Tag, doch die Berge müssen auch überwunden werden, was unsere Maschinen an ihr Leistungslimit treibt. Leistungsverlust. Enormer Leistungsverlust. Die werden das schon finden. Das Problem war auch schnell gefunden, ein verdrecktes Schaugummi. Aber kommen wir zum nächsten Highlight, unserem unfreiwilligen Ausflug auf die Autobahn. Das ist kein Plan! Das ist eine Autobahn! Nach 6 Tagen Fahrt, über 1000 Kilometern und einem mittelschweren Verkehrsunfall haben wir es endlich geschafft. Wir sind am Ziel und freuen uns auf 5 Tage Erholung für uns und unsere Maschinen, bevor es dann wieder zurück nach Eisenach geht. Sind wir schon da? Ich wäre lieber noch viel länger gefahren. Ja. Fortsetzung folgt.